Hast du Schmerzen im Knie beim Treppen runtergehen? In diesem Video erfährst du, was Menschen mit Beschwerden anders machen als Menschen, die keine Schmerzen haben. Und na klar, was du machen kannst, um wieder entspannt und schmerzfrei nach unten zu kommen. Knieschmerzen können extrem beeinträchtigend sein, vor allem dann beim Treppengehen. Studien haben gezeigt, dass Menschen mit Knieschmerzen anders die Treppe laufen, als wenn man keine Beschwerden haben. Hauptsächlich konnte man 3 Unterschiede feststellen. Das erste ist, dass wenn man runterläuft auf die betroffene Seite, die Patienten nicht in der Lage sind, das Sprunggelenk so weit zu beugen. Das zweite ist, dass das Knie auch nicht genug in die Beugung kommt. Und das dritte ist, dass die Hüfte dann übermäßig gebeugt wird. Diese 3 Faktoren zusammen sorgen für so ein Gangbild. Das Knie bleibt so leicht gebeugt, man geht mit der gesunden Seite, versucht das Bein gar nicht zu belasten und geht dann mit der anderen Seite runter, weil man sich gar nicht traut, das Knie überhaupt in die Beugung zu gehen, weil es zu weh tun würde. Diese Haltung wird angenommen, wenn man versucht, die Belastung vom Knie wegzunehmen. Und das zweite und Hauptfaktor ist, weil die oberschenkelvordere Muskulatur nicht genug ausgeprägt ist. Weil in dem Moment, wo man runtergeht und in die Beugung kommt, dann muss ja deine ganze Oberschenkel dein Gewicht halten, damit du nicht nach vorne wegfällst. Und die Kraft, die die Muskulatur für diese Bewegung erzeugen muss, ist viel größer, als wenn du zum Beispiel nach oben läufst. Dazu kommt noch die Schwerkraft, was sie zusätzlich nach unten schiebt und noch für extra Belastung für die Muskulatur sorgt. Das vordere Beugen von dem Rumpf ist ja nichts anderes als ein Versuch von deinem Körper, die Schwerkraftpunkt weiter nach unten zu bringen und dadurch weniger Belastung für die Oberschenkelmuskulatur. Und man darf auch nicht vergessen, je mehr das Knie gebeugt wird, desto mehr Belastung entsteht auch innerhalb vom Gelenk. Um diese Belastung von diesen Innenstrukturen zu reduzieren, ist es extrem wichtig, auch eine kräftige Muskulatur zu haben. Eine gute Strategie, um Beschwerden zu lindern beim Treppen runtergehen, sind diese Kompensationsbewegungen zu beheben. Also das Knie mehr beugen, die Hüfte und den Rumpf mehr in die Streckung bringen und das Sprunggelenk beweglicher bzw. aktiver in die Bewegung hineinzubekommen. Und jetzt zeige ich dir genau, wie du das hinbekommst. Als erstes sollst du dich auf den Rücken hinlegen. Also, wir beginnen erstmal mit dem Knie bzw. mit dem vorderen Oberschenkelmuskel, der Quadrizeps. Dieser Muskel, der muss gestärkt werden. Wenn du Kniebeschwerden hast beim Treppen runter, ist diesen Muskel der wichtigste von allem. Also Rückenlage und dann beginnen wir, indem du das Knie komplett durchstreckst, aber wirklich so weit durchstreckst, bis die Ferse sich vom Boden hochhebt. Zieh die Zehen ein bisschen zu dir ran, dadurch bekommst du eine noch stärkere Aktivierung von den Oberschenkelvorderen. Das andere Bein ist jetzt gebeugt, einfach um dir ein bisschen mehr Stabilität zu geben. Du kannst noch zusätzlich die Hände nach unten platzieren, dadurch wird auch der Rumpf stabiler. Und in dieser Position bringst du jetzt das Knie so weit nach oben, bis du in eine Linie bist. Beide Oberschenkel in eine Linie, am besten berühren sie sich nicht, sondern du hast so ungefähr so eine Faustbreit zwischen den beiden. Das ist die erste Phase von der Übung. Wenn du hier oben angekommen bist, halte die Oberschenkel oben und bring jetzt nun die Ferse nach unten, bis du fast den Boden berührst, um dann das Knie komplett wieder zu strecken. Oben hin und dann lässt du das Bein langsam wieder runter. So einfach. Rückenlage komplett durchgestreckt, bis die Ferse vom Boden hochkommt. Du bringst das gestreckte Knie nach oben, so übst du dann halt die Streckung vom Knie. Dann gehst du in die Beugung rein, achtest darauf, dass die beiden Beine auf einer Ebene sind, bis die Ferse langsam den Boden berührt. Komplett wieder strecken und dann wieder nach unten lassen. Es ist wichtig, dass du darauf achten, dass diese Bewegungen kontrolliert ablaufen, vor allem dann, wenn du das Knie beugst. Dass nicht einfach so runterfällt,
sondern dass du die Bewegung bremst, bis die Ferse langsam unten auf den Boden kommt und dann aktiv in eine Streckung gehen. Diese Übung solltest du nun für 2 Serien durchführen, für mindestens 12, sondern bis zu 15 Wiederholungen. Wenn du die komplette Serie durch hast, glaubst mir, wirst du auch deine Oberschenkelmuskeln spüren. Wenn es aber für dich zu leicht ist, kannst du die Übung auch anspruchsvoller machen, indem du eine Gewichtsmanschette vorne an die Ferse befestigst. Nochmal, der wichtigste Muskel, um Treppen beschwerdenfrei nach unten zu bekommen, ist der vordere Oberschenkelmuskel. Den solltest du trainieren. Und diese Übung ist auch dafür. Du sollst dich jetzt an der Wand anlehnen und dann lässt du dein Becken so ein bisschen nach unten fallen. Wichtig ist erstmal, dass deine Schulterblätter an der Wand sind, aber auch dein Kreuz, der muss sicher auch an der Wand jetzt halt bleiben. Und in dieser Position bleibst du jetzt. Einfach 30 Sekunden in dieser Position bleiben. Du kannst deine Hände auch noch jetzt halt an der Wand ranlassen. Und du wirst schon merken, dass deine Oberschenkelmuskulatur, dass die anfängt anzuspannen, zu halten. Bleib in dieser Position, 30 Sekunden, wenn du es kannst. Und dann, nachdem die 30 Sekunden weg sind, kommst du einen kleinen Tick weit nach oben und jetzt beugen und strecken vom Knie. 10 Mal hintereinander, nach den 30 Sekunden. Damit wirst du richtig spüren, wie die Oberschenkel feuert. Der Oberkörper soll möglichst gerade an der Wand bleiben, keine Kompensation. Du machst 10 Wiederholungen, legst das Bein ab und das gleiche dann halt nochmal auf die andere Seite. 10 Mal strecken. Hoch und runter, Oberkörper gerade. Achte darauf, dass das Knie nicht so doll abweicht. Schulterblätter bleiben auch an der Wand. Und danach aufstehen und in eine aufrechte Haltung zu kommen. Für diese Übung, da du erstmal die 30 Sekunden Anspannung hast und danach noch die dynamischen Bewegungen, reicht es auch völlig aus, wenn du nur 2 Serien durchführst. Wenn dir dieses Video gefällt und du weiter wissen willst, wie du mit einfachen Übungen von zu Hause Schmerzen lindern kannst und ein beschwerdenfreies und aktives Leben führen kannst, dann abonniere meinen Kanal. Hier bekommst du jede Woche 2 neue Videos mit Tipps für deine Gesundheit. Weiter geht's mit den nächsten 3 Übungen. Als nächstes geht es darum, dass du deine Hüfte mehr strecken kannst, dass du von dieser Beugungsstellen, von dieses halb nach vorne gebeugt, wegkommst und die Hüfte in eine deutliche mehr Streckung reinbringst. Und dafür solltest du die nun mit dem Gesicht zu einer Wand hinstellen. Stell dich zu einer Wand hin, du kannst die Hände auch noch seitlich dazu platzieren, einfach mal ein bisschen mehr Stabilität zu bekommen. Je näher du bist, desto schwieriger wird die Übung. Muss mal gucken, wie weit du dann halt nah rankommen kannst. Und jetzt bringst du die Hüfte einfach nach hinten und außen weg. Einfach das. In dieser Position solltest du dann halt ganz bewusst die Gesäßmuskulatur anspannen. Achte aber daran, und deshalb sollst du es an der Wand machen, dass du nicht mit dem Rumpf nach vorne kommst. Diese Kompensation solltest du vermeiden. Das heißt, so nah wie möglich, Oberkörper ganz gerade. Wenn ein anderer Fuß sogar an der Wand ranbekommt, ist es perfekt. Und dann die Ferse nach außen, weg und nach hinten gleichzeitig. Das ist eine super Übung, um mehr die Hüftstrecken zu üben und gleichzeitig auch eine stärkere Gesäßmuskulatur zu bekommen. Wenn du diese Übung ohne jeglichen Widerstand machst, wie zum Beispiel einen elastischen Band, solltest du dann halt auch mehr Wiederholungen einführen. Das heißt, arbeite dann mit 3 Serien, jeweils zu 20 bis zu 25 Wiederholungen. Und nun mit dieser Übung trainierst du die Beweglichkeit von deinem Sprunggelenk. Denke dran, je besser dein Sprunggelenk sich bewegen kann, desto mehr Belastung kannst du auch vom Knie wegnehmen. Dafür sollst du dein Bein jetzt halt auf dem Stuhl drauf platzieren. Am besten ist es, wenn du noch zusätzlich vielleicht eine Lehne hast, weil du da dann halt ein bisschen mehr Stabilität bekommst. Und in dieser Position, du beginnst die Übung in einer 90-Grad-Stellung des Sprunggelenks und 90-Grad-Stellung des Knies. Und nun versuchst du, das Knie so weit wie möglich nach vorne zu bringen und auch hier mehr in die Beugung reingehen. Wichtig ist, dass die Ferse vom Boden nicht abhebt. Dann gehst du so weit wie du kannst nach vorne und dann wieder zurück. Du kannst sogar ein bisschen mehr in die Streckung reingehen und dann wiederholst du diese Übung.
so weit wie möglich nach vorne reingehen. Die Ferse bleibt unten. Kannst noch ein bisschen mehr Beugung, das Knie forcieren und dann wieder zurückgehen. Und diese Übung, dadurch, dass du weniger Belastung hast, kannst du auch mehr Wiederholungen durchführen. Das heißt so 20 bis 25 Mal und dann wieder zurück. Wenn du diese Übung nicht hinbekommst, weil du das Knie nicht so doll beugen kannst, dann kannst du die gleiche Übung auch auf dem Boden machen, indem du die Ferse jetzt auf dem Boden drauf lässt und dann nun in die Beugung reingehst und wieder zurück. In die Beugung reingehst und wieder zurück. Das Wichtige hierbei ist es, dass die Ferse sie nicht abheben darf. Diese Übung ist deutlich anspruchsvoller, weil du nun mit deinem kompletten Körpergewicht arbeitest. Das heißt, hier könntest du dann auch weniger Wiederholungen durchführen. 10 bis 12 wären dann ausreichend. Ich hoffe, dieses Video hat dir gefallen und hilft dir dabei, beschwerdenfrei wieder in den Treppen runterzugehen. Danke fürs Zuschauen und wir sehen uns wieder im nächsten Video. Tschüss!